obviously I'm the older brother, but he's like being like the older brother. Like he moves like the older brother. Like I never used to talk like a lot, and I'm like antisocial, but he's the one that's always out there. I'm the guy behind the camera, I should say, in a way. Now you're in front. Vor allem ernste Themen stehen auf dem Programm beim Docs Festival für Kinder- und Jugenddokumentarfilme. Zum Beispiel in dem Film The Circle, der Rassismus, Identität und Herkunft zweier Brüder in den Fokus setzt und ganz nebenbei mit Vorurteilen aufräumt. Ich habe mich sehr gefreut, dass wir dieses Jahr tatsächlich so viele Filme haben zum Thema Diskriminierung, speziell von People of Color. Ich glaube, das ist ein Thema, das ist gerade unglaublich wichtig, weil es auch im Erwachsenendiskurs verhandelt wird, und wir sind sehr froh, dass wir das jetzt mit Jugendlichen auch anhand der Filme besprechen können. Und damit das trotz Corona auch möglich ist, bietet Docs in diesem Jahr einen zusätzlichen Videostream an. Anschließend kann dann per Videokonferenz mit Regisseuren, Schauspielern oder Medienpädagogen der Film aufgearbeitet werden. Es ist auf jeden Fall, dadurch, dass Bewegtbildmedien so zugenommen haben, unglaublich wichtig, darüber zu sprechen, weil man ja auch als Erwachsener immer merkt, was hat das für eine politische Bedeutung, dass ein Bild auf einmal in einer Zeitung auftaucht und dann viral geht und Debatten bestimmt. Und da muss man, glaube ich, sehr früh auch schon Kinder und Jugendliche für sensibilisieren, dass sie ein Bild nicht unbedingt immer für das nehmen, was es ist, sondern vielleicht auch ein bisschen dahinter und daneben gucken. Für eine Woche können in Duisburger Schulklassen und an 6 anderen Spielstätten Dokumentarfilme gesehen und mit den Filmemachern persönlich diskutiert werden. Dabei setzen sich die Filme gezielt mit der Welt und den Problemen von jungen Menschen auseinander. Dieses Jahr stehen 14 im Wettkampf um die begehrten Preise. Vom 2. bis zum 8. November findet die 19. Ausgabe des Docs Festivals im Rahmen der Duisburger Filmwoche statt. Und da sprechen wir jetzt mit der Organisationsleitung weiter drüber. Guten Abend, Tanja Tlatlik. Guten Abend, hallo. Ja, offen für Neues ist der diesjährige Slogan. Was kann man sich darunter vorstellen? Ja, offen für Neues. Wir stehen dieses Jahr, wie natürlich viele aus der Kulturbranche, aber natürlich auch die ganze Menschheit, vor neuen Situationen, vor ganz neuen Herausforderungen. Das heißt, wir haben uns schon recht am Anfang überlegt, was bedeutet die Corona-Pandemie für uns, was bedeutet die Situation für uns, wie können wir damit umgehen, und haben uns überlegt, was gibt es an Sachen, die wir neu machen können, die wir realisieren können, und deshalb sind wir offen für Neues. Wir müssen offen für Neues sein, und es gibt eben neue Möglichkeiten, wie man unser Festival erreichen kann in diesem Jahr. Sie sagen es schon, also die Corona-Krise hat einen erheblichen Einfluss auch auf das Docs Festival. Gerade so unter dem Aspekt, dass ja das Kinogeschäft gerade erstmal so ein bisschen wieder losläuft, wieder anfängt und Leute auch gar nicht mehr so ins Kino strömen. Wie beeinflusst das Ihr Projekt da auch in der Hinsicht? Ja, für uns natürlich ein großes Thema. Also wir als Filmfestival sind natürlich total daran interessiert, dass Jugendliche die Filme im Kino sehen und die Kinder auch. Und das ist uns ein sehr wichtiger Aspekt. Da sind wir natürlich auch dran gebunden, immer in enger Zusammenarbeit, sowohl mit den Kinos, sowohl mit der VHS, die als Veranstalter eben auftritt, und mit unserem Publikum, den Schulen, da eben einen Weg zu finden, wie man das machen kann. Und wir haben das Glück, dass wir aktuell tatsächlich Kinovorstellungen planen können, immer in enger Absprache mit den Lehrern natürlich auch und immer nach den aktuellen Hygienekonzepten. So mussten wir uns eben auf eine Schule erstmal reduzieren. Also es kann eine Schule eben in das Kino kommen, und für die anderen Schulen haben wir darüber hinaus aber ein Online-Angebot. Das heißt, wir haben uns relativ früh damit auseinandergesetzt, was kann im Fall der Fälle passieren, und wie können wir eben unser Publikum das bieten, was wir ihm sonst im Kino bieten können. Und da gibt es dann eben die Online-Angebote dieses Jahr. Ja, wie sehen die dann im Speziellen aus? Genau, also wir haben eigentlich unser Filmprogramm, das sind 17 Filme. Die Filme für die weiterführenden Schulen, die wird es digital geben. Also das sind insgesamt 10 Filme, die man dann per Stream schauen kann auf einer Seite.
Lehrer und Schulen melden sich dafür einfach bei uns an und reservieren eine bestimmte Veranstaltung. Und Fachpublikum kann sich aber auch bei uns melden und dann ist es eben möglich, online das Ganze zu schauen. Dazu wird es dann aber auch ein Begleitmaterial geben. Das heißt, das, was wir sonst in den Kinos machen, die medienpädagogische Vermittlung, die Vermittlung durch Film, wird eben anhand des Begleitmaterials stattfinden. Dann gibt es eben noch die Möglichkeit, dass wir Videokonferenzen machen. Das ist dann nochmal ein Zusatzangebot, dass man sagt, der Austausch auch mit den Filmemachern ist uns wichtig, das Filmgespräch ist uns wichtig und deswegen können Klassen eben auch Videokonferenzen buchen. Ja, Digitalisierung ist ja gerade für die Jugend, die Sie ansprechen wollen, ein ganz großes Thema, genauso wie soziale Medien auch. Ist das vielleicht auch so ein Modell für die Zukunft oder sagen Sie trotzdem eher, man will ja auch trotzdem noch die klassischen Kinobesuche ermöglichen, gerade jetzt eben beim Festival? Genau, also dieses Jahr probieren wir das natürlich aus als hybride Lösung. Als Filmfestival sind wir natürlich oder sagen wir, das gemeinschaftliche Erlebnis im Kino auf der großen Leinwand, das ist was ganz Besonderes. Das ist für uns natürlich aber auch immer ein Thema oder spiegelt sich in den Nutzungsgewohnheiten der Jugendlichen eben ab, dass das eben sehr wichtig ist. Wir gehen jetzt den Schritt, dass wir uns jetzt ins Online-Geschäft quasi wagen und das mal ausprobieren. Wir werden dann eben schauen, wie sich das bewährt, wie das funktioniert und werden dann schauen, wie wir das nächstes Jahr fortführen können. Darüber hinaus machen wir aber auch dieses Jahr eine interaktive Webdoku. Das heißt, das ist ein Projekt, da haben wir uns einen Film ausgesucht und da werden wir eben, das wird angereichert mit medienpädagogischen Vermittlungsmöglichkeiten, inhaltliche Möglichkeiten und dann habe ich quasi in dieser Webdoku die Möglichkeit, bestimmte Sachen anzuklicken und dann taucht was auf. Also da sind wir eigentlich sehr nah an der Zielgruppe und versuchen da auch eben das aufzufangen, also das Nutzungsverhalten aufzufangen und das kuratiert mit einem Film weiterzugeben. Also öfter mal was Neues, auch bei Ihnen, auch wenn es Corona-bedingt ist. Trotzdem schaffen Sie es ja mit Ihrem Projekt, mit Ihrem Modell, ja immer wieder auch Kinder und Jugendliche jedes Jahr aufs Neue zu erreichen. Was glauben Sie, ist das Besondere? Das Besondere ist, glaube ich, wirklich einmal die Vielfalt, die wir zeigen. Also wir haben ja eine Jugendjury, die den Film vergibt und dann ist so anekdotenmäßig immer direkt nach dem ersten Film kommt dann schon, ach, ich wusste gar nicht, dass das ein Dokumentarfilm ist oder ich wusste gar nicht, dass das sowas sein kann. Also wir erleben eben oft, dass gerade dokumentarische Filmstoffe nicht so häufig Berührungspunkte haben mit dem Publikum, sei es jetzt im Fernsehen oder im Internet. Und dann ist es eben besonders spannend, wenn die Jugendlichen dann selber anmerken, dass das eigentlich was sehr Interessantes ist, was sie vorher noch gar nicht kannten. Das heißt, das ist so ein Aspekt, dass wir immer wieder überraschen, auch mit Mischform, Animationsform. Und dann ist der andere große Aspekt eben das Filmgespräch. Das heißt, ich habe die Möglichkeit, mich mit Filmschaffenden eben darüber zu unterhalten, wie ist der Film entstanden, was ist passiert. Und das heißt, der Film bekommt eigentlich durch das Festival eine Art Event-Charakter und ich habe viel mehr Möglichkeiten, mich damit zu identifizieren, mich einzubringen. Vielleicht ganz kurz zum Schluss, wir sind schon am Ende angekommen, einen kurzen Ausblick auf den Inhalt. Letztes Jahr waren es ja auch sehr ernste Themen, die da die Kinder und Jugendlichen erreicht haben. Gibt es da in diesem Jahr auch nochmal so einen Querschnitt an Themen? Ja, also wir haben ganz besondere Themen. Corona ist ein Thema. Wie reagieren Kinder auf diese Umwelt? Das ist ein Film, der jetzt ganz aktuell entstanden ist. Es geht um Jugendliche, die sich in ihrer Lebenswelt zurechtfinden müssen. Es geht um Herausforderungen, aber immer auch die Herausforderung als Chance zu sehen. Also eigentlich spiegelt das auch das Festival wider auf eine Art. Dann wünschen wir Ihnen bei der Durchführung da ganz viel Erfolg und natürlich auch viel Spaß mit den Jugendlichen und bei den Filmen. Und vielen Dank für das Gespräch. Tanja Tlattlik, Organisationsleitung vom Docs Festival. Vielen Dank. Vielen Dank. Schönen Abend noch.